Gott, himmlischer Vater, wir danken dir, dass du uns zur Seite stehst, uns schützt und leitest. Wir danken dir für den Frieden, den du allein geschenken kannst. Wir danken dir für einen sicheren Straf und die Gewissheit, dass du da bist. Wir bitten dich für alle, die auf der Flucht sind, für die ohne Dach und Heimat, für die, die vor Hunger nicht zur Ruhe kommen. Steh du uns bei, dass wir weh finden, um ihnen zu helfen. Hilf uns, dass wir da sind, wo du uns brauchst. Wir berufen zu dir. ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK ZANG EN MUZIEK Jesus Christus, wir danken dir für deine Hilfe in unserem Leben, dafür, dass du uns trägst. Bewahre unser Land vor Unglück und Gefahr. Gebt, dass wir gute Nachbarn und Friedensstifter sein können. Schenke unserer Regierung eine glückliche Hand und Weisheit, dass sie für alle nach Gerechtigkeit, Frieden und Bewahrung unserer Schöpfung streben und dass sie Wege aus dieser globalen Krise finden. Lass auf uns alle Zeit das Gute suchen und ihm Raum geben. Bewahre uns vor allen Bösen. Bewahre uns davor, dass wir zum Bösen für andere werden. Wir funktionieren. ZANG EN MUZIEK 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 Heiliger Geist, wir danken dir für gute Gedanken, für die Ideen, die alle nutzen und uns auf den Weg des Lebens einbringen. Wir danken dir für die Momente, in denen wir andere fröhlich und lachend machen, für die Momente, wo wir anderen zur Seite stehen. Wir danken dir für die Momente, wo wir spüren, dass Sein in uns berührt. Gott, wache du über uns, heute, in dieser Nacht, an allen Tagen unseres Lebens und an unseren Enden. Lass uns nie die Hoffnung auf dich und das kommende Reich bei dir finden. Wir rufen zu dir. Lass uns nicht auf dich und nachweisst, beim Übe von uns Senden. Und Feuer weist, dein Leben weist, ab unserer Gäste wehren. Dreieiniger Gott, in der Stille bringen wir vor Dich unsere Gedanken, unsere Sehnsucht nach Frieden. Und all das fassen wir zusammen in dem Gebet, das Du uns gewährt hast. Die Böre der Stille, das Du Janisch, entsprechen es dann gemeinsam auf den Gebet. Die Böre der Stille, das Du Janisch, entsprechen es dann gemeinsam auf den Gebet. Die Bibel, das Du Janisch, entsprechen es dann gemeinsam auf den Gebet. Dein Gebet. Die Bibel, das Du Janisch, entsprechen es dazu. Die Bibel, das Du Janisch und der Sagen, entsprechen es dann auch, die Sie beherentzige. Und gemeinsam sprechen wir Die Kirche Er ist das Zeichen, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Es segne und gemüte uns Gott, der Allmächtige und Verkanzige, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. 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 Amen.